Alle reden, keiner sagt doch jetzt. Komm, Jetzt sag redet denen mal. Jetzt redet wir. Hey, Hakan. Jetzt redet wir. Herzlich willkommen Sali. zu Jetzt redet wir mit dem Christian Lieber. Sali Hakan. Der Krigi und ich kennen uns 10, 11, 12 Jahre. 12 Jahre. Am Anfang habe ich dich gehasst, Bro. Als ich kennengelernt habe, habe ich gedacht, oh Gott, Mann. Aber es ist meistens so bei mir. Die Leute, die Freundschaften, wo du am Anfang jemanden mega hasst und dann gerne bekommst, sind meistens mega intensiv oder gute Freundschaften, würde ich mal sagen. Ja, wir haben uns ja dort im Ausgang angefangen zu verstehen. Kannst du dich noch erinnern? Wo? Ist im Hiltel gewesen. Oder im Jade. Im Im Jade, alten glaube Jade. ich. Ja, doch. Es hat noch Bilder von dem Abend. Damals Ja. mit dem Azren und Michael und allen. Ja. Kennengelernt habe ich aber in der Shisha-Bar. Das war eine Shisha-Bar-Zeit. Im Masen. Ja. Masen. Dort bist du am Sport irgendetwas machen gewesen, man nicht? Im David Gym hast du gearbeitet, glaube ich. Genau. Im David Gym habe ich gearbeitet. Bin geflüchtet von der Baustelle. Genau, ja. Genau. Sanitär. Sanitärinstallateur, genau. Und dann hatte ich keinen Bock mehr auf das gehabt. Dann habe ich das gemacht, was ich gerne mache. Sport. Sport. Geil, geil. Man kennt dich sonst auch vielleicht von früher. Du hast lange Thai-Boxen gemacht. Genau. Viel gekämpft. Wie viele Kämpfe sind es? Bei 46. 46, genau. Ja, willst du mal ein bisschen erzählen, wie du in das reingerutscht bist? Weil ich habe dich kennengelernt und dann hast du mich, ich habe früher geboxt, dann hast du mich ins Thai-Boxen mitgenommen. 2014 war das. Wie bist du eigentlich gestartet? Durch den Berat. Es hat wegen ihm angefangen, das Ganze. Okay. Wir sind zusammen in Brunau aufgewachsen, Brunau Park, wo du auch gewohnt hast. Und wir haben uns kennengelernt durch Schlägereien, sozusagen. Also ich habe ihn gehasst und er hat mich gehasst. Wie siehst du? Das ist genau das Gleiche. Wie alt sind wir? Jung, 5, 6. Und so hat es angefangen. Wir haben das gesehen und sind direkt aufeinander los. Geil. Haben das gehauen. Und ja, dann irgendwann ist eine Freundschaft daraus entstanden. Ich bin oft zu ihm schlafen. Seine Mutter hat hure gutes Gulasch gekocht. Geil, Das geil. albanische. Boah. So richtig Kinderfreundschaften. Genau. Du spielst, gehst zusammen hängen, Games Genau. am Abend, pennst Genau dort. so. Geil. Eben, immer so Sachen. Und, er hat ja früher Fußball gespielt, ich auch, bei Red Star. Und auf einmal, es hat so einen Platz gehabt, im Kindergarten. Mhm. Und dort haben wir am Fußball gespielt. Und dann schaue ich so raus und dann sehe ich ihn mit erwachsenen Männern joggen. Der Berat. Und er war ein Kind gewesen. Und dann habe ich ihn gefragt, du, was machst du genau? Und er so, ja, ich bin da am Thai-Boxen. Oh, Und sorry. ich so, okay, krass. So jung. Angefangen und er ist dann eigentlich immer ein bisschen dran geblieben. Schon als Kind. Und ich habe eigentlich immer ein bisschen zu ihm angeschaut. Ganz Okay. ehrlich. Ich habe immer ein bisschen zu ihm angeschaut, wie er das macht. Und ich habe ja früher eben auch Fußball gespielt. Und der Sport hat mir einfach nichts gegeben. Nichts. Wie bei dir jetzt Jiu-Jitsu. Das gibt dir ja etwas. Ja, voll. Es ist richtig befreiend. Und irgendwann hat er mich mal mitgenommen. Sind wir zusammen nach Gladbruck in das Gym gegangen. Und dort hat es eigentlich ziemlich gute Leute gehabt. Ich glaube, wir waren 9 gewesen. 8, 9. Sehr jung. Und dann hat er beim Pong angefangen zu trainieren. Irgendwie auch ein Jahr. Und dann später bin ich auch zum Pong gegangen. Ich habe keine Ahnung mehr, wie alt ich war. Jung auf jeden Fall. Der Dino hat auch dort trainiert, der Bass hat damals dort trainiert. Ja, alles Kollegen, die Alles Kollegen von uns. jetzt noch befreundet sind. Genau. Und so hat das alles angefangen. Geil, geil. Hast du gedacht, anstatt einfach nur draussen schlägeln, Genau. kannst du dort schlägeln. Weil ich bin ziemlich ein
gestörtes Kind gewesen. Ich habe gehört, Bro. Also du hast erzählt, aber auch unsere Kollegen erzählen, du bist ein maximal frecher kleiner Bub gewesen. Ich war maximal frech gewesen und habe maximal keinen Respekt gehabt von irgendjemandem. Ich habe gerne meine Probleme auf der Straße austragen. Ja, habe auch geschlägelt, sehr oft. Sobald mir etwas nicht gepasst hat, hat es halt geklopft. Ja, hat's geklopft. Ich bin auch oft dran gekommen. Fix gehört dazu. Genau, von den Eltern, weil ich bin auch zu den Eltern ziemlich frech gewesen und habe keinen Respekt gehabt. Und ja, durchs Thai-Boxen habe ich das halt alles gelernt. Respekt, Disziplin, Loyalität und Geduld. Also die Sachen, die man einfach mit ins Leben nehmen sollte. Was mega wichtig ist, vor allem der Respekt. Ich finde das extrem wichtig, dass man respektvoll ist zu den Leuten. Gib Respekt, bekomm Respekt. Voll. Du kannst auch noch Respekt fordern, wenn du Respekt gibst, finde ich, weißt? Ja. Ja. Und was du auch, finde ich, merkst, wenn du mit Kampfsport anfängst, so krass, wie du dich gefühlt hast, bist du gar nicht, Bro, man. Du gehst dort rein, nachher siehst du so Leute, die du optisch denken willst, der schlägt nicht zusammen, man. Und dann gibt er dir Kicks und du denkst dir, man, ekelhaft. Richtig ekelhaft. Und eben genau im Gym habe ich dann wirklich gemerkt, dass ich wirklich kein krasser Sieg bin. Ich bin nix. Und ich habe auch ziemlich kassiert am Anfang. Und es war für mich eine riesige Lehre. Eine riesige Lebensschule. Dass man eben man muss lernen und man muss geduldig sein, um weiterzukommen im Leben. Und das habe ich dort gelernt. Zwar immer ein bisschen mit Schmerzen verbunden, aber das gehört dazu, das gehört zum Sport wie auch zum Leben. Es kann nicht immer alles perfekt laufen. Voll. Und es gibt immer Niederschläge. Und was ich gelernt habe, ist aufzustehen. Immer wieder aufstehen. Weitermachen. Seine Vision und Ziel verfolgen. Alles dafür geben. Und das wollte ich weiterhin so machen. Was ist der Also viele Leute wahrscheinlich, die das nicht machen, können sich, finde ich, nicht vorstellen, wie das ist, wenn du Schmerzen hast oder du kommst drunter. Kannst am nächsten Tag vielleicht nicht laufen oder keine Ahnung, andere Probleme. Was spricht in dir, dass du weitermachst, dass du nicht aufhörst? Verstehst du? Weil es ist ja eigentlich wieder Schmerz und Niederlage, kann man jetzt so sehen. Was spornt dich an, in dem Moment dann weiterzumachen? Also sagen wir es so, wenn ich gekämpft habe, oder Trainingseinheiten, du weißt, dass du kämpfst, dann hast du eine gewisse Vorbereitung. In dieser Vorbereitung verletzt man sich oft. Man hat Schmerzen, der ganze Körper tut weh, aber man muss einfach das Ziel haben, die Vision, das Ziel und dorthin kämpfen, weil es gibt Schlimmeres auf dieser Welt. Ich sage mir selber immer, wenn ich kurz vor einem Aufgeben bin, es gibt Schlimmeres. Mach einfach. Das ist deine Überlebensstrategie. Genau. So die Frage, die du dir stellst, wenn du mal am Boden bist. Ja. Okay. Dass es noch Schlimmeres auf dieser Welt gibt, als der Schmerz jetzt gerade im Moment. Und so pushe ich mich selber und ich will nicht verlieren. Wenn ich jetzt zum Beispiel in den Ring einsteige, ich will nicht verlieren, weil ich hasse es zu verlieren. Ich hasse es über alles. Ich hasse es so fest. Ja. Ich bin ein Mensch, der nicht verlieren kann. Klar, wenn du verlierst, dann sage ich mir selber, also ich stelle mir dann die Frage, wieso ist es passiert, was habe ich falsch gemacht. Oftmals kann ich mir das selber beantworten, wenn es passiert ist. Zu wenig trainiert, Gegner unterschätzt. Früher zu viel Shisha geraucht. Zu viel Shisha geraucht, eindeutig zu viel Shisha geraucht. Die Zeiten waren maximal unangenehm. Ja. Also für einen, der Kampfsport macht, wir sind viele Shisha-Bars gekannt, wir haben immer Shisha geraucht. Und, ja. Ich weiss noch, du immer gesagt hast, Bro, die letzte, und dann habe ich genau 2 Wochen Pause vor dem Kampf. Und dann bist du wieder dort mit den Kollegen, jeder raucht, Heidi, ich nehme nur einen zu. Ja. Dann bestellst du wieder eine. Genau. Ja. Und man sagt sich dann, komm, ich ziehe es ja eh nicht runter. Passiert eh nicht. Nein, passiert nichts, aber du weißt die ganze Kohle, die dort raus... Oder Ausrede, so, ja, ich habe ja eh den Shisha, weil ich rauche sehr passiv mit, also kann ich ja auch gerade rauchen. Also, ja. Also, dass du sagst, die Vorbereitung ist auch mit Schmerzen, auch mit Niederlage sozusagen verbunden, nicht immer das abrufen kannst, was du möchtest. Aber das ist alles wert, für das, wenn du nachher im Ring bist und gönnst, dass du sagst, das ist mir viel mehr wert, weil all deine Freunde sind da, deine Familie ist da, du willst auch vielleicht dich nicht enttäuschen. Ist das so etwas? Man? Genau, also du willst sicher mal nicht deine Nächsten enttäuschen, aber schlussendlich willst du auch dich nicht enttäuschen. Vor allem dich selber nicht.
Weil am Ende des Tages, du läufst raus, wenn du gewonnen hast, bist du einfach mega stolz auf dich selber, weil du es geschafft hast. Eben durch die ganze Vorbereitung, durch all den Schmerz gegangen bist, durch einen schlimmen Weightcut gegangen bist. Ich meine, ich habe es komplett falsch gemacht mit den Weightcuts. Ich habe es gehasst. Ich habe mich in den letzten Wochen abgemagert. Ja, ich weiss noch. Mit dem Schweißanzug in der Sauna am Schattenboxen dort. Genau. Fast am Kollabieren. So völlig die ungesunden Sachen. Mhm. Und ja, das ist halt so fürs Mentale, wenn du gewonnen hast, es macht einen mega stark. Es gibt einem etwas. Wenn du aber verloren hast, eben, dann kommen die Fragen, wieso, weshalb. Und mental leiden wir darunter. Weil man erstens mal die anderen enttäuscht hat. Die anderen sind enttäuscht. Die Leute kommen extra schauen und du willst die Leistung abrufen. Wenn es nicht geht, eben kommen die Fragen. Wieso, weshalb. Vielleicht auch Ausreden. Ja, geil, ja. Voll. Aber ja, schlussendlich bist du gegen den anderen und vor allem gegen dich selber. Das ist, glaube ich, der grösste Kampf, man nicht. Gegen dich selber ist der grösste dich Kampf. selber. Das ist der schlimmste Kampf. Ja. Dich zu motivieren, jeden Tag ins Training zu gehen, obwohl du Schmerzen hast. Du kennst es ja selber auch. Mit gebrochenen Rippen. Ja. Und dann auf Rom, dort Genau. Schlägle. Hast dich fast nicht vorbereiten können. Ja. Bist nach Rom gegangen. Hast es ausprobiert. Aber schlussendlich kannst du auch sagen, ich bin stolz auf mich, dass ich es gemacht habe. Bro, ich sag dir ehrlich, ich bin dort angegangen, habe gegen den geschlägelt, habe verloren, aber glaub mir, es ist jetzt, das sagt jeder. Du musst glaube auch ein bisschen wie positiv sehen, aber gut, dass ich dort verloren habe, weil der Fehler, also wie ich verloren habe, ist mir bis heute wie nicht mehr passiert. Verstehst du? Es war so einschneidend für mich, dass ich gesagt habe, das will ich wie nicht mehr. Und das ist schon eine krasse Emotion. Aber ich sage dir, wenn du rauslaufst dort, und du gehst zu deinem Trainer und der Lucci war noch dort, der Emra war dort, mein kleiner Bruder war dort, extra mitgekommen. Es ist schon eine Wut in dir, Bro, aber vor allem auf dich selber, Mann. Ich schwör's dir, ich wollte irgendwo reingehen und irgendjemanden abschlagen. Man. So, weißt, so eine Wut hast du in dir. Ja, es kommt eine Wut raus, Enttäuschung. Wenn man einfach nicht das abrufen kann, wo man eigentlich könnte. Ja, wo du weißt eigentlich, du hast das wie in dir, aber in dem Moment... Bist blockiert. Also ich sage auch lampenfiebermässig, weißt du, ist schon krass, Mann. Am Anfang bin ich voll gechillt, nachher hat es auf einmal geheißen, dein Kampf ist früher. Ich so, fuck, okay, mich angelegt. Der Emra hat mir dann gesagt, Bro, schau auf dies, schau auf das. Und ich bin auf einmal in so einen Rage-Modus gekommen, Bro. Ich so, scheiße, wie ich fick ihn und so. Ich so, wer ist er schon? Und so voll dumm, voll überheblich, riesen Gangster rausgelassen. Zum einfach das Lampenfieber runterdrücken, weißt du. Ich habe gedacht, ich mach's mit dem, weil es ist nur schlimmer geworden, Mann. Dann bist du dort drin und gehst rein. Plus, muss ich noch sagen, als Thai-Box ist es noch mal ein bisschen anders, Mann. Also ist noch mal viel schlimmer das Lampenfieber. Nicht, weil du bist dort, Bro, es kommt ein Song, den du ausgewählt hast, alle warten und dann laufst du raus. Wie ist das Gefühl, Alter? Man ist nicht voll Herzrasen. Ganz am Anfang war es schlimm. Schon, gell? Ja, ganz am Anfang war es schlimm, aber irgendwann fängst du an Freude entwickeln für das Ganze. Man freut sich. Es war mehr Freude. Und eben das in den Rage reinkommen, das hatte ich am Anfang auch gehabt. So, ich mache ihn fertig, ich schlage ihn zusammen, ich schlage seinen Trainer auch gerade noch, das ganze Team. Ich schwöre, seine Familie, ja, alle. alle. Aber das, man muss mit Freude gehen. So, und auch mit Liebe zum Sport. So kannst du eigentlich das Gefühl lockerer sein. Es geht um die Lockerheit. Wenn du gehst und nicht verspannt sein, nicht verkrampft sein. Ja. So. Gefühl wie Aggression ist mit Anspannung verbunden. Also du kannst nicht aggressiv sein und voll chillig sein. Darum ist eigentlich... Das Problem ist halt einfach dann eben, du bist drinnen, wenn du nicht magst, wirst du einfach zusammengeschlagen. Ja. Du bist schon dort, weißt du. Ja. Das ist schon ekelhaft. Man. Und das sind halt die anderen Sachen. Das ist halt eben, ich sage immer wieder, mit Schmerzen verbunden. Nicht wollen aufgeben. Wie im Jiu-Jitsu auch. Wenn du irgendwo in einer Guillotine bist oder so, nicht aufgeben, dass du irgendwie schaffst, rauszukommen. Ja, ist so Sachen. Gefährlich, Mann. Eben, es ist ein fucking Fight, Bro, man. Du bist dort drinnen und es geht einfach los und keiner fragt dich, bist du parat oder nicht. Es geht einfach ab und du verteidigst dich und schlägst zurück oder frissest einfach und brüllst in der Kabine. Das sicher auch dazugehört. Emotionen. Ja. Erinnerst du dich an den Kampf, der dich am allermeisten angeschissen hat? So, wo du sagst, so die Niederlage, oder vielleicht ist es auch keine Niederlage, aber
Die hat, Ja, ja, gegen den Baschkim und gegen den Mendes. ja, bin ich weiß nicht, ob ich beim Mendes dabei war. Beim Baschki bin ich sicher dabei gewesen. Das war aber auch ein hure geiler Kampf gewesen, Bro. Das war ein geiler Fight gewesen. Leider Das kann ist ich ein mich brutaler nicht mehr richtig daran erinnern. Wegen dem Ellbogen, den ich kassiert habe in der 4. Runde, glaube ich. Ich bin nachher erst wieder bei klarem Verstand gewesen. Bei dir daheim. Bro, du bist voll lost gewesen, Mann. Und du bist mit dem Auto dort angekommen. Genau. Dann haben wir gesagt, komm, ich fahre. Kommst du zu mir pennen? Ja, du hast einen fetten Ellbogen kassiert, aber das war wirklich ein krasser Fight gewesen, Mann. Wirklich ein riesen Schlagabtausch. Ich habe dich am Anfang recht vorne gesehen und dann, ja, wie es halt im Kampf ist, Bro, Mann. Lucky Punch. Das kann Ja. alles passieren. Voll. Oder du kannst auch sagen, der andere hat darauf gewartet, er hat den Fehler, er hat dich gelesen, den Fehler gesehen und dann hat er mit dem Ellbogen reingeschüttet. Es war ein geiler Kampf gewesen. Es ist auch, finde ich, du und der Baschki haben zusammen im gleichen Gym trainiert und ihn hat man auch gekannt, also ihn kennt man auch in der Thai-Box-Szene. Und dann hast du das Gym gewechselt. Ist schon mal nochmal viel ein emotionalerer Kampf, als wenn es irgendeiner ist, den du nicht kennst, nicht? Also, ganz ehrlich, am Anfang, ich kann mich mega daran erinnern, als ich zum Punkt gegangen bin, ist er so er war der gewesen. Ah, okay. Der Der Kämpfer. Platz hier steht. Sozusagen, ja. Ja. Von den Jungen. Und er war immer schon mega stark gewesen. Wirklich stark. Er war ein sehr guter Kämpfer gewesen. Und irgendwann hat es geheißen, du kämpfst gegen den Baschkim. Und ich habe gesagt, klar, machen wir. Ich kann nie den Leuten ausweichen. Ich kann immer mich selber messen. Um selber zu testen, hey, wie gut bin ich. Ist das überhaupt etwas für mich? Gehöre ich in die Klasse? Kann ich von mir selber sagen, ich bin gut? Und darum habe ich mich immer messen. Und heutzutage suchen sich die Leute mega Gegner aus. Ja, fix. Was ich finde, macht den Sport total kaputt. Darum ist jetzt auch momentan die Thai-Box-Szene in der Schweiz ziemlich tief unten, um es ehrlich zu sagen. Fix. Das Niveau ist sehr tief und ist ein bisschen schade, weil es hat gute Leute. Die Schweiz ist schon immer also für den Kampfsport ist die Schweiz immer schon recht hoch oben gewesen. Es hat viele Leute gehabt, die in Glory gekämpft haben, Glory-Veranstaltung. Bro, Andy Hugmann, also weißt du, Genau. schon wie nicht sagen. Andy Hug, all das. Es hat wirklich gute Leute aus der Schweiz gegeben. Ja. Und darum finde ich es mega schade, dass man den Kampfsport so kaputt machen tut mit so Veranstaltungen, wo einfach irgendwelche Leute eingeladen werden, die Fallobst sind. Ja, voll. Ja, eben Gegner aussuchen, damit du eine Bilanz kannst zeigen und alle denken, boah, der ist voll gut. Und dann, wenn man einen richtigen Gegner hast, ist es wie nichts. Genau. Man muss auch sagen, die Schweiz hat schon etwas Gutes. Also, ich glaube, du weißt selber, wer. Er ist einfach jetzt nicht mehr in der Schweiz. Der Dani Rodriguez. Maximal, Bro. Sackstarker Gegner. In Thailand reist er momentan alles. Den müsst ihr euch unbedingt geben. Ich schwöre. Und, Auch ein cooler Typ, Mann. Ich schwöre. Ich kenne ihn nur beiläufig, muss ich sagen. Ich kenne ihn nicht gut. Heute schon so. Sehr Mega respektvoll, voll. bodenständig. Immer mega anständig, wirklich. Ganz ein feiner Typ. Und schön ist, er kommt aus Zürich. Ja, ich schwöre. Dado ist auch. Ja, Dado, super Trainer. Ja. Auch immer wieder zum Empfehlen. Er war auch ein schlimmer Kämpfer, Bro, nicht? Dado war ein super Kämpfer früher. Auch Thailand und so ist er auch. Ja, in Thailand hat er gekämpft. Ich glaube, er war auch beim Pong. Also eben viele gute Kämpfer aus der Schweiz kommen auch vom Pong. Kann man sagen, Pong hat Thai-Box in die Schweiz gebracht, nach Zürich gebracht? Ja. So? Ja. Schon, oder? Er ist der Vater Ja. in dieser Szene, sage ich immer wieder. Und wenn du ihn siehst, weil er ist so ein Lieb, er ist ein Thai lieb und er ist jetzt nicht gerade so gross, aber wenn du ihn nachher, also ich bin mal mit dir ins Probetraining dort gekommen, wenn der mal anfängt, Bro, man, du denkst dir, woher kommt das? Seine Kicks sind maximal. Sehr harte Kicks. Ich schwör's, du willst gar nicht geben, weißt du, auf das Gewicht. Ja. So eine Schlagkraft, das ist heavy. Hat ja in der Olympiade geboxt. Hat er auch. Krass. Also, eben, er war wirklich ein sehr, sehr starker Kämpfer, der Pong. Aber vor allem als Trainer, als Mentor und einfach als Coach so brutal gut, wie er dir alles beibringt, überbringt vor allem, erklärt. Klar, man hat nicht immer gut verstanden, wenn er geredet hat, aber du hast genau gewusst, was er meint. Ja, voll.
Und ja, es war eine schöne Zeit gewesen. Wirklich. Welcher Trainer hat dich am meisten geprägt, würdest du sagen? Ist ja an vielen Orten trainiert. Mhm. Ja, jeder Trainer hat etwas Gutes beigetragen. Mhm. Schlussendlich. Aber jetzt so, wer mich am meisten geprägt hat, die engste Bindung hatte ich mit dem Oliver gehabt. Mit dem Oli Alessandri. Ja. Der ist jetzt beim Der macht, Carlson Gracie in Wallisellen. Gibt genau, es der MMA, macht, oder? der macht Jiu-Jitsu, MMA beim Carlson Gracie und du glaube auch am Abend noch Stand-up coachen. Ja, ja. Ja, ich bin auch mal bei ihm wieder. Also ich habe ja angefangen mit dir, mit Thai-Boxen. Und ich habe gesagt, nein, ich komme nur boxen, kicken ekelhaft. Und vor allem, wenn du es nicht kannst, weil du gingst nicht rein und da bei der Liste hast du das Gefühl, es reißt alles und der Kick kommt wie als würde ich ein Blatt Papier rühren. Man. Aber wenn du nachher dran bleibst und jetzt liebe ich, also wenn ich jetzt ins Alliance gehe, im Gym trainieren, ich liebe nichts mehr machen als in der Box kicken. Das ist schon etwas ganz anderes. Und ja. dort haben wir zusammen mit ihm trainiert, also er hat uns trainiert. Das war eine geile Zeit. Boah, es war übertrieben lustig, ich schwör's dir. Es ist mega lustig, auch mit dem Samim, er war ja auch mal da. Es war einfach eine geile Zeit. Wir hatten sehr viel zum Lachen. Wir haben sehr viel Scheiß gemacht. Es waren harte Trainings. Okay, mit dem würde ich sagen, hast du die engste Bindung gehabt. Also hat dich am meisten begleitet? Er hat mich sehr mental gestärkt vor allem. Ja. Er hat mir wieder etwas zurückgegeben. Ich meine, ich hatte damals eine Phase, wo ich nicht gekämpft habe. Ich habe trainiert, aber nicht gekämpft. Mhm. Das bin ich 17, 18. Bin ich in einer Beziehung damals und habe ein bisschen den Sport verloren, wegen der Liebe. Ja, passiert glaube ich noch oft. Ja, passiert noch. Und dann habe ich den Oli kennengelernt und dann bin ich mit ihm Sparring machen. Einfach so, kalt, Sparring machen. Ja. Ich habe gedacht, komm, ich gebe es mal wieder, kann ein bisschen schlägeln. Und dann habe ich noch recht gut kassiert damals vom Oli. Und dann hat es in mir wie so, es ist wieder ein Feuer ausgebrochen. Mhm. Und ich sagte, hey, was mache ich eigentlich? Ich muss zurück in den Ring. Ich brauche das. Mhm. Ich will die Schläge kassieren, aber ich will auch die Schläge verteilen, weil ich das geil finde. Mhm. Es gibt mir einfach etwas. Und ja, der Oli hat mir schon vieles gezeigt vom Sport und auch vieles gegeben. Also vor allem mental. Ich glaube, das ist so sein USP, ist glaube ich so das Mentale. Mhm. Also das lernst du bei ihm wirklich, fressen und weitermachen. Weitermachen und nicht So. aufgeben. Ja. Und er ist ein mega lieber Mann. Ich weiss noch, wo wir da auf Dornbirnen oder so gegangen sind, wo du gekämpft hast oder zusammen gekämpft hast. Sind wir zu ihm heim, haben wir gegessen, da sind wir Essen gemacht. Ja, es war wirklich wie so eine kleine Familie gewesen, Mann. Wirklich eine mega, mega schöne Zeit. Es war eine schöne Zeit, vor allem. Man hatte auch ein schlechtes Gewissen gehabt, den Kollegen gegenüber, wenn man nicht ins Training gegangen ist. Ja, Weil man genau gewusst hat, oh, heute habe ich sicher etwas Geiles verpasst. ja, voll. Irgendetwas ist passiert, wo man darüber lachen kann und auch etwas hat können lernen. In jedem Training kannst du etwas lernen, du wirst immer besser. Und eben, wenn man nicht gegangen bist, das schlechte Gewissen, das einem dann geplagt hat, das ist schon geil. Das ist brutal, das ist brutal. Also das liebe ich jetzt vor allem und auch mehr, muss ich sagen, im Ruckus, Bro. Weil der Sport sagt mir noch mehr, also ich finde Thai-Boxen brutal, ich mache es immer noch für mich, aber Jiu-Jitsu ist schon nochmal eine andere Liga und eben auch das Familiäre, Mann. Es ist so ein Haufen Menschen dort und zu allen hast du ein bisschen eine Connection, zu einem mehr, zu den anderen weniger, aber die Connection ist da und du growst so wie zusammen, Mann. Du wirst besser und dann hast du einen Kollegen, du weißt, ihr habt so Battles untereinander. Er tappt dich manchmal, du tappst ihn manchmal und dann, wie du vorher auch gesagt hast, du willst nicht ins Training gehen und dann willst du nur mit den Schlechten wie kämpfen, jetzt hast du gesagt. Und so ist es im Jiu-Jitsu, finde ich auch. Du musst nicht hingehen und dann musst du easy mit denen, die sind glaube ich schlechter als ich, und dann musst du dir nächste Gegner suchen, wo du kannst besser werden und so das sich gegenseitig unterstützen und ein Ziel erreichen ist brutal, finde ich. Ist das Geilste. Vor allem eben, die harte Arbeit zahlt sich aus, schlussendlich. Weil der Schweiß und Blut und die Tränen, die du dort vergiessen tust, wie bei dir jetzt mit der Rippe.
Den Rippenbruch hast du, glaube ich, seit 2 Jahren. Ja. Und bist permanent im Training. Also du gehst immer 2 bis 3 Mal in der Woche. Ja. Hut ab, dass du das machst. Andere machen es nicht. Ja, aber es ist auch, wie du sagst, es ist so meine, wie soll ich das sagen, Anforderung an mich selber. Und ich muss auch sagen, ich merke, dass es mir psychisch 1000-mal besser geht, wenn ich im Training bin. Und ich rede jetzt nicht von Krafttraining oder so. Mit dem geht es auch, finde ich, besser. Aber psychisch gibt es mir so viel, dass ich 3-mal wie gehen muss. Es ist so, mein Kopf lüftet sich einmal voll durch dort. Und das ist einfach brutal. Und das kann mir, glaube ich, nichts geben. Ausser Schach ist halt jetzt etwas auf eine andere Art und Weise. Aber wenn du nochmal schlägst, wie du sagst, der Schweiß, der fließt, das Blut, das du vergüssest. Und am Ende hängst du dort und es ist wieder richtig so Family, beleidigst dich gegenseitig. Rough, wie es auch ist dort. Hart. Richtig hart. Das Gefühl, wenn du am Schluss vom Training am Boden hockst und einfach mal das Leben an dir vorbeizieht, das ist das geilste Gefühl. Wenn du einfach nicht magst. Du magst gar nicht mehr aufstehen, es scheisst dich an, duschen gehen. Voll. Du willst am liebsten einfach dort bleiben, dort pennen. Ich schon. Und du denkst, wenn jetzt jemand kommen würde und mich schlagen würde, ich will mich einfach verprügeln lassen. Ja. Die Luft ist draussen, ich mag gar nicht mehr. Nimm mich auseinander. Voll. Aber es ist auch, glaube ich, der Sport ist, glaube ich, eine Sache. Aber ich glaube, du musst auch ein Gym finden, wo du dich mit deiner Persönlichkeit ein bisschen kannst dort reinbringen, etablieren. Keine Ahnung. Weißt du, was ich meine? Dass du Gleichgesinnte hast. Und weil jedes Gym ist anders, Bro. Verstehst du, was ich meine? Es gibt Leute, die nicht angeschrien werden wollen, die ein bisschen so, ich mache, was ich will, das brauchen sie. Und dann gibt es Gyms, die voll streng sind, dass wenn du einen Fehler machst, du gerade gebüßt wirst. Und das gilt jetzt auch herauszufinden, wie du vom Charakter bist und wie das Gym etwa läuft, dass das zusammen wie passt. Weil dann hast du auch den maximalen Lernerfolg. Finde ich. Ist so, ja. Vor allem ist auch noch wichtig, dass man das Ego wegstecken. Das ist, glaube ich, Rule Number 1, Bro. Ich sage dir auch, dass der Rippenbruch ist auch am Anfang. Also ich habe das wie auch ein bisschen verdient, man. Das ist doch gerade am Anfang passiert. Das ist am Anfang, wo ich bin im ersten Training gekommen und ich bin halt ein bisschen, also ich habe Kraft, so. Ich bin dann reingegangen, Technik hatte ich 0 gehabt. Also ich habe nicht mal gewusst, was es ist, ich habe es einfach in der UFC gesehen. Und dann bin ich halt voll mit Kraft rein, habe voll probiert, die Leute dort zu smashen. Und die haben sich gedacht, was läuft mit dem, beruhig dich mal, weißt du? Erste Training, chill mal. Und dann haben sie mich drunter genommen, Bro. Und dann weiss ich noch da, Knee on Chest. Und dann haben sie mal mit dem Gi gezogen und ich habe noch gehört, tak. Ja. Und dann gerade beim Brustbein, da reingebrochen und da. Eben, sehr lange nicht gecheckt. Bali waren wir ja noch. Geile Zeit gewesen. Brutal gewesen, Mann. Brutal. Das dritte. Mit dem Emra, genau. Emra, du, ich. Das war richtig geil gewesen. Das war richtig hart gewesen. Wir haben hart trainiert. Also wir haben viel gemacht. Ja. Ich bin recht oft ausgefallen, kann man sagen. Wegen der Rippe. Weil damals habe ich auch nicht gewusst, wie du gesagt hast. Alle haben gesagt, das ist muskulär. Ich in der Massage dort fast am Verrecken. Ja, du bist noch zum Healing Hand gegangen. Voll. Ja, aber der Fehler liegt ganz ehrlich bei dem Arzt, Mann. Ja. Aber ich kann trotzdem gehen, ich bin immer noch bei ihm. Das ist ein geiler Sieg, und jeder macht Fehler. Fehler gehören dazu. Voll. Nobody is perfect. Und das ist für mich auch Bali so die erste Zeit, also das erste Mal für mich, wo ich so ein bisschen länger weggegangen bin. So einen Monat am Stück. Und was haben wir gemacht? Wir haben trainiert, wir haben uns massieren lassen, wir haben sehr gut gegessen. Dann noch mit dem Rehan. Ja. Der ist ja auch Black Belt, ist ja, glaube ich, der Champion dort, man in Indonesien. Ja, der Beste. Der Beste aus Indonesien, ja. Voll. Und ja, er hat uns ein bisschen das Heimische dort gezeigt, was so die Locals dort machen, essen, tun. Brutal gewesen. Es hat mir so gefallen, dass ich dieses Jahr wieder lang weggehen möchte. Wie lange? Habe ich das erzählt? 2 Monate? 2 Monate, ja, genau. 2 Monate habe ich jetzt gebucht. Habe ich auf Mexiko. Unbezahlt genommen.
bisschen hängen, man. Ich glaube auch mega wichtig, so ein bisschen, ein paar anderes Thema, aber ja, so ist es halt bei uns. Dass man so auf so eine Bedürfnisse hört, man, weißt? Ich finde schon, ab und zu hat auch vielleicht so Parallelen zum Kampfsport, auch wenn es mal hart wird, ziehen durch, mach, tun, aber es gibt es, soll ich heute ins Training gehen, ich habe ein bisschen Anschiss und dann gehst, aber es gibt auch so, du bist maximal verletzt, du bist richtig am Arsch und dann ist es auch nicht gut, weißt? Das ist auch das, was der Sam sagt, unser Trainer. Ja. Am Ende des Tages musst du wie wissen, es muss Anforderung an dich selber sein, aber du musst auch deine Grenzen wie kennen, weil es bringt nichts. Ja, ich habe mich trotz der Rippe bin ich trotzdem gegangen, weil ich denke, ich brauche es, aber darum ist der Bruch irgendwie 2 Jahre lang oder 2,5 Jahre lang ein bisschen gegangen. Aber wie gesagt, es gibt auch mal, wo du sagen musst, stopp. Und es kann sein, du schaffst zu viel, es kann sein, du trainierst zu viel, du hilfst zu viel anderen Leuten. Es kann so etwas Banales sein, dass wenn dein Körper, deine Psyche sagt, Bro, du brauchst eine Pause, dann mach dir Pause auch. So, weißt Ich finde es sowieso wichtig, dass man mal einfach sagt, so, ich nehme mir eine Auszeit und gehe. du. Ich finde es ist wirklich wichtig für die Psyche, vor allem für die Psyche, auch da aus dieser ganzen Komfortzone rausgeht. In Zürich ist ein riesen Stress. Wir merken das gar nicht. Also wir merken es schon. Aber ich war jetzt auch 2 Wochen in Italien und dort ist alles Piano. Schön easy. Ja, ja. Und das tut einem mega gut. Das hat mir so gut da jetzt die Ferien. Oder wie, ich bin auch lange weggegangen. Mehrmals in Thailand gsi. Eine lange Zeit. Und das war so meine beste Zeit von meinem Leben gewesen. In Thailand? In Thailand, ja. Erstens mal, ich bin allein gegangen. Ich habe niemanden gekannt. Das heisst, ich habe mich selber noch mal kennenlernen. Auf eine ganz andere Art und Weise. Und mir hat das extrem viel gegeben. Auch für mich jetzt selber. Und eben auch, weißt du, so die Auszeit von der Social Media hatte ich. Ich habe keine 20 Minuten mehr gelesen, kein SRF, nichts. Einfach nichts. Alles auf Eis. Social Media, allgemeine Medien. Ja, alles auf Eis Alles gelegt. Und das war, glaube ich, wirklich die beste Zeit gewesen, weil es hat mich nicht interessiert. Es hat mich nicht ablenken. Und wir lassen uns so oft ablenken von irgendwelchen negativen Sachen, die wir sehen, die uns im Unterbewusstsein etwas Falsches geben. Und es ist einfach auch nicht gut. Und darum finde ich super, was du machst, dass du sagst, ich gehe 2 Monate weg, kannst trainieren. Das ja, wirst du sowieso machen. Das freue ich mich am meisten. Ja, ich glaube, hauptsächlich wegen dem. Genau. Bist mit dem Emra dort, mit der Nina. Voll, richtig schön. Und wird sicher eine ganz schöne Zeit für euch alle. Aber auch für dich wird, glaube ich, eine der besten Zeiten in deinem Leben. Ich glaube auch. Und weißt du, es ist auch so, ich habe extra ein separates Häuschen genommen. Wir sind so wie Nachbarn. Und ich finde es schön so, es ist wie, wenn du da bist, Bro. Ich kann allein mein Zeug machen, aber wenn ich Bock habe, mit meinem Kollegen etwas machen, kann ich mit ihm machen. Wir werden viel trainieren. In dieser Zeit kommt auch Ninas Schwester dort an. Dann können sie Zeugs zusammen machen, ich kann mit meinem Kollegen zusammen machen, ich kann allein wie Zeugs machen. Weil ich bin schon ein bisschen so sozial, ganz allein irgendwo hingehen. Das würde ich nicht fühlen. Ich brauche immer so jemanden, den ich kenne, wo ich darauf zurückgreifen kann. Bin aber schon der Meinung, dass man sich, wie du sagst, mit sich selber beschäftigen muss. Ich sage es immer wieder, vielleicht habe ich es auch schon mal in diesem Podcast erwähnt, es gibt nichts Anstrengenderes, als sich selber auszuhalten, als sich mit sich selber beschäftigen. Weil, wie du sagst, Ablenkung ist immer da und Ablenkung ist sehr schnell da. Allein wenn du schon viel am Denken bist und denkst, fuck, ich will nicht denken, Musik an. Verstehst du? Dann singst du ein bisschen, denkst ein bisschen über den Songtext nach und schon sind Gedanken weg. Aber dich mal im Dunkeln zu fragen, wer bin ich, was ist ein bisschen mein Impact, was möchte ich überhaupt wie erreichen und wie komme ich zu diesen Zielen? Oder was stört mich auch an mir? Ich glaube, das wird sehr, sehr selten gemacht. Vor allem umso mehr das ganze Social Media Zeugs existiert, desto weniger. Weil eben, Ablenkung ist jetzt auf viel mehr Ebenen vorhanden. Auf viel mehr. So. Viel mehr Ebenen. Ja, also die Gedanken über sich selber und auch, weißt du, das selbst reflektieren. Am Ende des Tages machen, glaube ich, auch sehr wenig Leute. Wenn jetzt ein Tag rum ist, es ist viel los gewesen. Ich mache das jetzt immer. Ich gehe heim,
reflektieren, denke über meinen Tag nach, denke darüber nach, was könnte ich besser machen. Was hat mich gestört, warum hat es mich gestört, was sind so ein bisschen meine Triggerpunkte heute. Und dann versuche ich über das nachzudenken und mich zu verbessern in gewissen Sachen. Und in gewissen Sachen sage ich einfach, hey, ist alles gut gewesen. Das passt für mich. Aber schon krass, wenn wir so ein bisschen zurückgehen, dass du am Anfang der kleine, freche Schweizer warst, der einfach die ganze Zeit geschlägelt hat und Probleme gemacht hat. Nachher durch einen Kampfsport, was eigentlich ja ein bisschen auch verrufen ist, so, wenn du sagst, ich mache Thai-Boxen, bist du gerade ein aggressiver Rüpel. Gibt es sicher auch, weißt du, es gibt auch die, du kennst die, Bro, kommen einmal ins Training, machen 6000 Videos, haben alles von Venom an, weißt du, so der Stil. Und dann tun sie krass aus auf der Straße. Aber eigentlich ist es ja etwas mega Beruhigendes und wie du sagst, du lernst Sachen wie Disziplin, Kontinuität auch natürlich, Respekt. Und dass du jetzt an einem Punkt bist, wo du sagst, ich bin jemand, der mich mega selber reflektiert. Hättest du, glaube ich, auch nicht gedacht, wenn du jetzt zurückschaust, wie du als Kind warst, oder? Nie. Ich hätte nie gedacht, dass ich so werde, wie ich jetzt bin. Ja. Also ganz ehrlich, ich habe mich im Gefängnis gesehen. Schon? Ja. Ich bin Das wirklich war schlimm ein gewesen. Grund, ja. Und, Hättest du was anderes kennengelernt? ja, voll. Er hat es schnell gebraucht. Hätte ich dir Medikament verordnet dort. Hey, was ist los? Watch etwas. Was hast du, Junge? Was hast du? Watch etwas. Freundin anrufen. Ja, nein, ich hätte nie gedacht, dass das so wird, wie es jetzt ist. Ich bin wirklich... Gott froh ist mein Leben, wie es ist. Ich würde nichts zurückdrehen. Du bist auch mega ausgeglichen, Mann. Also das ist, glaube ich, auch früher, wieso ich dich nicht so krass anmögen. Früher bist du schon... Also sicher weniger. Man muss auch sagen, eben, wir kennen uns nicht seit Kind. Ich bin in Deutschland geboren, du bist da in Brunno. Ich kenne dich seit 12 Jahren, Bro, und mit jedem Alter bist du wirklich so geruhiger, selbstreflektierter, sicherer. Also du weißt, wer du bist, du weißt wie. Und ich glaube, das ist, ein Punkt im Leben, der dich mega ruhig macht, wenn du weißt, wer du bist. Es klingt jetzt so, ich weiß, wer ich bin. Ich bin der Hakan, ich bin der Krigi. Aber wenn du weißt, wer du wirklich bist, das ist ein Punkt im Leben, der dich, mega so oben runterholt. Sehr. So. Sicher auch das Alter ein grosser Punkt. Die Reife, die man hat, durch die Lebensschule, wo jeder individuell geht. Ja. Sicher auch ein grosser Beitrag an dem Ganzen ist meine jetzige Freundin. Sie holt mich auch extrem nach oben runter. Es gibt auch Tage, wo ich sehr gereizt bin. Oder gereizt, genervt. Aber ich würde es nie jemandem rauslassen. Ja. Nie. Und eben, ich habe auch einen super Ruhepol an meiner Seite, der mich auch pushen tut, mich motivieren tut, im Leben vorwärts zu kommen. Und das ist auch sehr ein wichtiger Punkt, wenn man einen guten Partner an seiner Seite hat. Allgemein auch ein gutes Umfeld, ja. Ja, eben das Umfeld, Kollegen, Freundin, Familie. Das Umfeld ist auch sehr, sehr wichtig. Und ja. Ich habe es letztens deiner Freundin auch gesagt, als sie da war. Oder ich sehe das auch bestätigt vor allem, dass du mega ein Ruhepol bist und nicht so durchdrehst oder ausrastest, was ja eigentlich früher dich extrem ausgemacht hat. Man, du bist ja früher eben, passt etwas nicht, Baba am Schreien oder Schlägeln. Und dass es jetzt so krass ist, ist es auch vielleicht, dass du jetzt realisierst, wie viele Menschen man damit verletzt, dass du ums Verrecken das wir nicht machen möchtest. Ja. Schon, oder? Ja. Weil das ist auch, wenn ich mich oft reflektiere, Bro, sind meistens die Sachen, wenn ich es verstehe, was ich in den Leuten wie ausgelöst habe, dass ich dann mega vorsichtig bin, das wieder zu machen oder das nicht mehr zu machen, weil es mir nicht gefällt oder mir nicht gefällt. Ist es so. Ich sage so, vom Jahr 25 bis 30, ich bin jetzt 31, wird 32, in diesem Jahr hat sich mega viel gemacht in mir, in diesen 5 Jahren. Und ich glaube, das sind so die 5 Jahre von meinem Leben gewesen, wo ich extrem viel reflektiert habe und mich gefragt habe, was löst die anderen Menschen aus, wenn ich so reagieren tue. Mein inneres Kind.
Ganz ehrlich, mein inneres Kind ist das rausgekommen. Ja. Ich bin ausgerastet. Wegen irgendetwas, wo mir nicht gepasst hat. Aber es hat genau getroffen. Es hat mich immer getroffen, weil ich so bin. Eben, man hat etwas gesagt, hey, ich finde das nicht gut, wie du das gemacht hast und ich bin durchgedreht. Ja. Anstatt mich zuerst hinterfragen, warum? Was war nicht gut gewesen? Voll. Was habe ich falsch gesagt? Voll. Und wieso löst die Antwort von diesem Mensch so etwas Krasses in mir aus? Ja. Weißt du, wie ich meine? Genau. Was triggert es in mir eigentlich? Weil, eben, das habe ich mit der Jessie auch geredet, es ist nicht, was du für einen Fehler wie machst, weil erwachsene Leute streiten nicht, Bro. Es ist immer das innere Kind, das irgendwelche Bedürfnisse nie abdeckt bekommen hat, in der Kindheit, in der Jugend, dass es jetzt als Erwachsene immer noch schreit danach. Weißt, und darum streitet man ja, weil man sich dann nicht versteht oder eben sich in die Haare kriegt. Oder auch nicht mehr in die Haare kriegt. Ja. Glatze Stadt, man, Maschallah, ich schwör's dir. Richtig. Danke Bruder. Kaum. Ja, leider nicht mehr so viel Haar auf dem Kopf. Darum muss das so sein. Ja, aber du hast dafür einen Bart, ich habe dafür so einen Bart wie ein 17-, 18-Jähriger. Alhamdulillah, Haare hast du auf dem Kopf. Ich habe Haare, Bro, ja, ich habe wirklich maximal viel Haare. Und es ist immer so, das Gras auf der anderen Seite ist immer grüner. Hat der Flo letztes Mal gesagt. Es ist doch immer so, du willst immer das, was du nicht hast. Ich sage auch, ich hätte weisst gerne so einen Vollbart, Mann. Bam, so. Also ich würde jetzt keinen Haji-Bart wachsen lassen, aber so ein 3-Tage-Bart komplett wäre schon noch geil. Ja, du. Aber ja, Ist wie es ist, Bruder. fix. Es gibt immer Sachen, die dir nicht passen, es gibt immer Sachen, die du dran, wo du nie haben wirst, nie erreichen kannst. Aber ich glaube, man muss sich zufrieden geben, was man hat, aber auch das, was du kannst beeinflussen, positiv, solltest du auch wie beeinflussen. Blöd gesagt, Training ist ja auch so etwas. Also, nur weil, keine Ahnung, ich bin jetzt so wie ich ausgesehen und ich möchte dann breiter werden oder abnehmen oder was auch immer, dann musst du auch wieder den Weg gehen und nicht einfach sagen, ja nein, ich muss mich ja mit dem zufrieden geben, wo ich habe. Du hast ja ein paar Sachen, die du kannst beeinflussen. Und es gibt auch im Leben, glaube ich, daran herauszufinden, was gibt mir Sicherheit, finde ich, glaube ich, mega wichtig, so, dass du dich sicher fühlst, dass du dich fühlst. Und welchen Weg muss ich gehen, dass ich die Ziele wie erreiche? Und ich habe jetzt einen riesen Chaos im Kopf. Shit, Alter. Ich wollte etwas sagen, aber ich habe schon etwas anderes gedacht und dann habe ich das zwei, ich kann kein Deutsch sprechen. Ja, scheiß drauf, Mann. Mach einfach. Jeder kann machen, was er will, jeder steht dazu, was er macht. Genau. Weil jeder darf furzen, wenn er will. Ja, sehr, sehr wichtig. Springen. Bro, was gibt dir Moment von der Selbstreflexion? Was machst du, um dich selbst reflektieren? Oder was machst du auch, wenn es dir wie schlecht geht, um dich wie aus dem wie rausholen? Verstehst du? Wenn es mir schlecht geht, es gibt damals Tage, da stehe ich ziemlich schlecht gelaunt auf. Geil, ich auch. Wie jeder. Und genau in diesem Moment höre ich zuerst mal gute Musik. Das Erste, was ich mache, ich schalte einfach eine Musik an, die fröhlich ist. Fröhliche Musik. Finde ich mal etwas Wichtiges. Und danach bin ich dankbar für all das, was ich kann. Ich sage es mir laut auf, für was ich dankbar bin. Und das geht manchmal 5 Minuten, manchmal geht es 10 Minuten. Egal wie lange es geht, aber ich will genau an diesem Tag, egal ob ich jetzt auch gut drauf bin oder schlecht drauf bin, ich sage mir, dass ich dankbar bin. Vor allem, dass ich gesund bin, wo ich lebe, wo ich wohnen darf, für mein ganzes Umfeld und. Ich arbeite viel mit Leuten zusammen, ich trainiere die Leute und es gibt damals wirklich Momente, wo ich nicht mag. Ich mag nicht. Körperlich, psychisch vielleicht auch nicht. Ich will meine Ruhe. Ich bin auch ein Mensch, der gerne seine Ruhe hat, aber eben sich die Heime einschliessen, das bringt einem nichts. Nein. Und ich freue mich nachher trotzdem auf die Leute, die ich sehe, auf die Gespräche, um ihnen etwas beibringen, ihnen etwas zu zeigen. Weil ich denke, am Ende des Tages schauen die Leute immer wieder ein bisschen auf zu einem. Ich bin jetzt ein Coach, ich bin ein Trainer. Auch diese Leute schauen ein bisschen zu mir. Egal, ob es ältere Leute sind, was auch immer, aber sie wollen ja etwas lernen. Und darum kommen sie zu mir. Und nur schon das, ich bin dankbar für das, was ich kann, was ich darf machen und dass ich bis jetzt das erreicht habe, was ich mir immer erträumt habe.
Ich hatte eine Vision, ich wollte ein Trainer werden, ich wollte coachen. Ich habe das erreicht und geschafft. Und jetzt ist es eigentlich etwas mega Schönes, wenn ich so darüber nachdenke, hey, du bist 30, 31 und du hast dir das immer hast du das immer vorgenommen, du willst das mal machen, weil du weg vom Bau willst. Weil das hat mir nie gepasst. Ich habe ja ein Burnout bekommen, weil ich einfach mit dem nicht klargekommen bin. Mit dem ganzen Umgang der Leute. Dass man einfach eine Nummer war, das hat mir nicht gepasst. Und das war nicht meine Leidenschaft gewesen. Ganz bestimmt nicht. Ja. Und ich habe immer gemerkt, dass ich mit dem Sport zu den Leuten herkomme. Und die Leute auch auf mich zukommen, wegen dem Sport. Und das ist eigentlich auch eine schöne Gabe. Und so versuche ich das weiterzugeben, was ich liebe, meine Leidenschaft weiterzugeben. Und das gibt mir mega viel. Nur schon, wenn ich an das denke, gibt es mir mega viel. Ja. Viel Positives. Ja, man will ja nicht nur Geld verdienen oder einen Beruf ausüben mit dem, wie was du machst, sondern was vielleicht deine persönlichen Stärken sind, oder? Und das ist ja so, dass du das viel mehr jetzt kannst reinbringen, oder auch deine Persönlichkeit durchs Schwätzen mit den Leuten. Du hast auch eine gewisse Lebensschule, wo du vielen Leuten kannst etwas mitgeben, vor allem mit Jugendlichen, wenn du es schaffst, finde ich es immer wieder mega schön. Oder eben so, wenn man Kind oder wenn, keine Ahnung, man Leute Kinder haben, die aggressiv sind oder irgendwie Schulsystemsprenger sind, was auch immer, die können ja auch mega gerne zu dir kommen. Also das machst du ja auch mega gerne, weil du weißt, wie es ist, wenn du schlägst und die Leute dich wie nicht verstehen, und dann kannst du etwas Positives mitgeben und die Disziplin und die Ruhe und die Ausgleichheit, die der Kampfsport gibt, auch weitergeben. Weißt? Es ist viel authentischer, Bro, und klebt viel mehr bei einem, als wenn du das jetzt machst, als irgendeiner, der das Ganze studiert hat, aber keine Ahnung, mit Rosenblättern beworfen durchs Leben gekommen ist. Verstehst du, wie ich meine? Er wird das nie können verstehen, den Pain wird er nie können verstehen. Und das hast du, dass du weißt, wie das ist. Und darum ist... Also ja. Ja, man kann noch so viel studieren in der Schule, was auch immer. Aber es gibt eben gewisse Lebensschulen, sage ich immer wieder. Und das lernst du nur, wenn du... Also das lernst du halt einfach im Leben. Ja. Wenn du dir halt auch die Gedanken machst darüber und dich willst verbessern in diesen Sachen, wo man halt eben nicht gut ist, wie ich zum Beispiel zu aggressiv war als Golf, dann muss man halt schon sich mal Gedanken machen. Und genau so versuche ich das nachher auch überzubringen. Ich arbeite auch viel mental mit den Leuten. Obwohl ich jetzt kein Mental Coach bin. Ich habe keine Ausbildung gemacht, gar nicht. Aber ich sage so, das, was ich bis jetzt erlebt habe, durch den Kampfsport, durch mein eigenes Leben, kann ich schon sehr viel weitergeben im mentalen Bereich. Ja. Ja. Dass die Leute auch an sich glauben tun. Und das finde ich etwas mega Wichtiges. Weil ich habe das Gefühl, dass mit dem mentalen Zeug in der Schweiz das muss ein bisschen wachsen, finde ich. Fixbus ist eine Leistungsgesellschaft, wie wir vorher schon besprochen haben, und psychische Krankheit gibt es. Die wird es immer geben, und vor allem jetzt, in der heutigen Zeit, merkt man, Kinderpsychiatrie, jugendliche Psychiatrie sind total überlastet. Da muss wieder etwas gemacht werden, investiert werden, und ich finde auch gut, dass wir wieder darüber reden. Das ist auch so ein bisschen die Idee von meinem Podcast, Bro. Es ist normal, dass man psychisch mal an seine Grenzen kommt. Nicht jedem geht es immer gut. Ab und zu hast du dunkle Tage, ab und zu hast du dunkle Wochen, wo ja, einfach nichts klappt. Und zusammen wachsen, man socialisen, Leute kennenlernen, zuhören. Ich lerne ja auch mega viel von den Leuten, die da ankommen, mir Sachen erzählen, wie sie sind, wie sie etwas machen, wo ich denke, ich kann das in mein Leben wie adaptieren, weißt du, wieso nicht. Ja, darum, es bringt nichts, sich zu verschliessen oder zu sagen, ich bin halt so, wie ich bin, sondern man muss an sich arbeiten, man muss etwas investieren, damit auch etwas wie rauskommt, und jeder in seinem Weg, wo es ihm wohlt und er sich wohlfühlt. Ja, man soll sich wohlfühlen dabei. Ja. Ab und zu muss man auch ein bisschen in die unwohlen Sachen eingehen, dass man sich dann aber auch dort kann anfangen wohlfühlen. Genau, so kalte Wassermässig, genau, oder? Wie bei mir zum Beispiel, ich bin auch ins Jiu-Jitsu gekommen. Es ist jetzt aber nicht das, was ich gerne... Also ich ist eine Passion, es ist geil, aber es ist keine Passion. Genau, es ist nicht meine Passion, aber es ist geil, es macht mir Spass. Und ich hatte früher einen richtigen
Hass gegen den Sport gehabt. Ja. Ich habe es nie cool gefunden, mich da umarmen. Ja, heben und dann Ja. schaust, wie sie so am Rücken sind und sagst, schau, die Schwule Ja, an genau. dort, Mann, weißt du, was ist das? Genau. Aber dann gehst du dort rein und siehst, Aber dann gehst du mal dort rein und schaust dir das an, wie es ist. Und es ist hart. Bro, Es ist verdammt hart. Und du musst mega viel studieren ja, schon. und du musst ruhig können bleiben. Ja. Und Das eben ist darum schön sage ich, zusammengepackt. Das sind die 3 Sachen, Ja. glaube ich, die man muss haben im Jiu-Jitsu. ja, und darum sage ich auch, du musst ab und zu auch ein bisschen in die ungewohnten Sachen gehen, dass du dich anfängst wohlfühlen. Wie zum Beispiel früher, ich kann mich ganz genau erinnern, wenn eine Gruppe vor mir gestanden ist. Als Kind habe ich mich unwohl gefühlt. Mhm. Wenn ich an denen durchgelaufen bin, ich habe gedacht, vielleicht klopft es jetzt, was mache ich? Heutzutage laufe ich ohne Problem an Leuten vorbei. Ja. Weil ich denke gar nicht mehr an das. Ich denke gar nicht, das könnte mir jetzt passieren. Ich laufe einfach durch mit einem ganz anderen Gedanken. Ja. Und das sind so die Sachen. Oder kalt duschen. Ich hasse kaltes Wasser. Du hast es gesehen in Bali. Wie kälteempfindlich ich bin. Ja, schon. Was mache ich jetzt am Morgen? Ich stehe auf und stehe einfach 5 Minuten unter das kalte Wasser. Schon der erste Punkt, den ich hasse am Morgen, habe ich schon erledigt. Mhm. Das macht mich für meinen Alltag schon stärker. Mhm. Ich habe schon etwas gemacht und etwas überwunden. Ja, ja. Ich finde, das sind auch so kleine Sachen für das Mentale. Bro, 100%. Man muss sich so Zwischenziele setzen, dass man, und die versuchen wie zu erreichen. Es gibt ja auch wie ein bisschen deinem Leben einen Sinn, man, weißt du, wie ich meine? Und jede Angst, die du überwindest, kann irgendwie zu einer Fähigkeit wachsen, die dir gut tut im Leben, die dich stärkt. Und zum Beispiel, jetzt hast du es mit dem kalten Wasser erklärt. Studien zeigen ja auch, kaltes Wasser ist wie mega gut. Also du machst etwas für deinen Körper, aber du hast es jetzt gerade wie verbunden mit dem Psychischen, weil schwere Zeiten werden wie immer kommen. Das ist jetzt ein banales Beispiel mit dem Duschen, aber genau an Banalitäten sieht man das ja. Es werden immer Sachen kommen, die du wie nicht magst oder wie nicht kannst. Und umso grösser dein Katalog ist, was für Skills du hast, um dich aus diesen Sachen zu befreien, die zu überwinden, den genug grossen Abstand von dem gewinnen, was auch immer, macht dein Leben einfach viel, viel, viel reicher, Mann. Ja, So. viel reicher. Du kannst wachsen. Ich sage immer so, ich will wachsen. Ich will jeden Tag wachsen. Mhm. Etwas Neues kennenlernen, etwas Neues entdecken. Mich selber kennenlernen, mich selber entdecken. Ja. Und jeden Tag irgendwo besser werden. Mhm. Egal was. Wie das mit dem kalten Wasser. Oder was ich auch nicht gerne mache, ist joggen. Ich jogge echt nicht gerne. Ja. Mache ich wirklich nicht gerne. Aber jetzt auch, in der Ferien bin ich joggen. Amigs um 12 Uhr, wenn es am heißesten war. Voll der dumme Fehler gewesen. Aber ich habe es gemacht, weil ich es mir vorgenommen habe. Und während dem Joggen habe ich oft das aufgedacht. Mhm. Sehr oft. Sehr oft habe ich mich verflucht, dass ich das gemacht habe. Ich habe einen Weg ausgesucht, der etwa 9 Kilometer war. Und es ist immer darauf gegangen. Darauf, darauf, darauf. Und der Weg darauf hat so weh in meinen Beinen. Aber ich habe mir dann immer den Strand vorgestellt, wenn ich dann dort bin auf dem Liegestuhl und kann irgendetwas trinken, etwas Erfrischendes, Voll. etwas Kaltes. Und dann habe ich jedes Mal das Erfrischungsgetränk vor mir gesehen und den Liegestuhl. Und das hat mich so motiviert. Mhm. Mhm. Und bin ich einfach den Weg gegangen und wirklich, als ich angekommen bin, am Strand, haben meine Beine so sie haben wirklich wehgetan. Aber ich war stolz auf mich gewesen. Ja. Ja, das ist genau das. Du hast dir ein Ziel gesetzt, Genau. das zu machen. Du bist den Weg gegangen und hast dich immer wieder motiviert, wenn es schwieriger geworden ist, dich mit dem Ziel, was du erreichen willst, wieder zu motivieren. Oder dort will ich hin. Wie ist es im Leben? Wie machst du es sonst im Leben, wenn es Tiefschläge gibt, wenn es schlechte Momente gibt? Schlechte Momente auf was bezogen? Schlechte Momente auf Schicksalsschläge, schlechte Momente auf die auf dich einprasseln, wo man keine Kontrolle wie hat. Und wo einem emotional lassen werden. Sagt das jetzt Tod, Trennung, ungute Gefühle, Bro. Ziel, Ja. wo man nicht erreicht hat, wieder ein Schlag ins Gesicht. Also Ziel, das man nicht erreicht hat. Bis jetzt kann ich von mir sagen, die Ziele, die ich mir gesetzt habe, die habe ich erreicht. Mhm. Auch wenn es an mich einen Niederschlag gegeben hat, ich habe mich immer an dem Ziel festgehalten. Und manchmal ist es länger gegangen, manchmal habe ich es gerade geschafft. Und bei Todesfällen und so, dort bin ich schon emotionaler. Ja, Also, kann ich, ja. Jetzt zum Beispiel, wo der Kollege, der Migu, gestorben ist, dort bin ich schon sehr emotional gewesen. Es hat mich mitgenommen, weil ich einfach gesehen habe, wie kurz das Leben kann sein. Mhm.
Und er war ein guter Mensch. Gewesen. Ich habe viel mit ihm geredet, auch, eben genau, auch so tiefgründige Gespräche. Sehr viel Deep Talk gehabt mit ihm. Und ja, ich weiß auch nicht. Man sieht dann einfach, er war nicht alt gewesen. Und wenn ich so Sachen sehe, dann halte ich noch viel mehr am Leben fest. Ich schätze mein Leben viel mehr. Ich versuche es nicht negativ zu sehen, sondern ich versuche wieder das Ganze ins Positive umzuwandeln und sage mir einfach, hey, das Leben ist zu kurz. Ich versuche wirklich mein Leben jeden Tag zu geniessen, weil jetzt stell dir mal vor, es kommt diese Frage und wenn dich jetzt jemand fragt, hast du bis jetzt alles erlebt, alles gesehen, was du hast wollen in deinem Alter? Kannst du das von dir sagen? Also habe ich nicht, nein. So, weißt du, die Ziele, die du dir bis jetzt vorgenommen hast, hast du die alle geschafft? Bis jetzt? Du hast ja auch schon hure viel gemacht. Ja, aber ich habe schon hure viel gemacht, aber ich habe kontinuierlich habe ich immer Ziele in meinem Leben, weil ich finde, du brauchst wie ein Ziel. Darum, ich kann nie die Phase erreichen, wo ich denke, so, jetzt habe ich jedes Ziel wie erreicht. Ja. Weil ich habe mehrere Ziele immer parallel am Laufen, dann erreiche ich eins, dann kommt wieder eins dazu und ich brauche das ein bisschen im Leben, so Ziel zu haben. Ja, ohne Ziel kommt man nicht vorwärts. Ja, du musst ja einen Sinn haben, weil das ist also negativ gründig, was ist der Sinn vom Leben, Alter? Keine Ahnung, Mann. Keine Ahnung. Darum, es geht doch einfach darum, ein bisschen schöne Zeit zu haben, einen Sinn zu haben, ein gutes Umfeld zu haben. Meine Frage ist aber eher so, Einstellung höre ich, ist bei dir eine mega Sache, also Selbstgespräch, was ich auch mega viel mache, was es auch braucht. Aber was sind so Skills, so sagt das Aktivitäten oder jetzt nicht Einstellungssachen, sondern was sind... Was ich viel mache, ist trainieren. Trainieren, das ist sicher ein riesen Ventil von dir. Das ist ein riesen Ventil von mir. Ich habe mich oft auch daheim eingeschlossen, was gar nicht gut ist. Habe ich selber gemerkt. Und darum auch jetzt, ich gehe mega viel spazieren, laufen. Ich gehe einfach raus in die Natur. Die Natur ist etwas, was mega wichtig ist. Tut einem gut. 100%, Bro. Es fühlt sich verbunden wieder so ein bisschen. Aber das grösste Ventil ist schon das Training. Weil erstens mal kann ich dort alles rauslassen, all die Aggressionen, die ganze Trauer, ist mit allem verbunden. Okay. Bei mir jetzt. Und dann bist du verletzt jetzt. So. Jetzt hast du einen Scheißtag, etwas Beschissenes ist passiert. Du willst trainieren, aber du bist verletzt gar nicht. Was machst du? Gute Frage. Ja. Was mache ich? Also, damals, als ich meinen Arm verletzt hatte, meinen linken Arm, ich musste operieren, Bizepssehne. Da, falls man es sieht. Genau, ja, man sieht es. Bin ich 1,5 Jahre alt gewesen. Ich konnte nicht richtig trainieren, mein linker Arm war völlig im Seich. Was habe ich gemacht? Ich habe die Möglichkeiten genutzt, die ich konnte. Es war nur mein linker Arm schlussendlich. Also habe ich meinen rechten trainiert, meine Beine trainiert. Und checkst. Und ich meine, die Ärzte haben mir auch gesagt, ich würde meine linke Hand nicht mehr aufmachen können, weil sie mir die Nerven durchtrennt haben. Okay. Bewusst oder Fehler? Fehler. Ah, eben, gell? Ist nicht Fehler, wie die Operation passiert. Ja. Und er hat gesagt, ich würde meine Hand nicht mehr bewegen. Ich habe gelacht. In dem Moment. Ich habe gesagt, ich glaube nicht, ich will es wieder schaffen. Ich habe gemerkt, es geht gar nicht mit der Hand. Es ist nichts. Ich habe nichts mehr gefühlt, nichts mehr gespürt in meiner Hand. Und das sicher mal 3 Monate lang. Ich konnte einfach nichts machen. Schlimme Depression am Kicken nicht, Mann. Vor allem, es ist eben, das grösste Ventil ist der Kampfsport. Ja, für mich ist es sehr... Ich hatte sehr depressive Zeit. Ja. Es ist mir nicht gut gegangen, wirklich nicht gut. Es war auch ein bisschen in der Burnout-Phase. Ich glaube, das hat auch sehr viel beigetragen. Aber trotzdem ist immer wieder, wenn ich trotzdem ins Gym gehen, mich irgendwie bewegen konnte, es ist mir besser gegangen. Klar hat es mich angeschissen, dass meine linke Hand dazumals ich die nicht bewegen konnte. Aber ich habe mir nachher immer gesagt, es gibt auch noch Schlimmeres auf dieser Welt. Das ist so die Einstellungssache, die bei dir, glaube ich, einen mega Mehrwert hat, nicht? Ja. In deinem Kopf. Ich denke einfach immer wieder daran, was es alles für schlimme Sachen auf dieser Welt gibt. Und das macht es für mich einfacher.
Ich sehe die Sachen nachher einfach anders. Einfacher für mich. Und zum Beispiel auch, wie jetzt die Leute motzen immer, hier in der Schweiz. Scheiß Schweiz, dies, das und so. Dann fragst du sie, weißt du mal, wie es in anderen Ländern aussieht? Weißt du, was wir alles haben? Weißt du, wie gut es uns geht? Schätzt doch lieber das mal, was wir haben. Ja. Man sollte doch einfach mal auch schätzen, was man hat, anstatt nur das Negative sehen oder sehen. Und das ist das, was ich mache. Ich versuche immer wieder umzuwandeln. Ja. Das Negative ins Positive. Nicht das Glas ist halb leer, sondern das Glas ist halb voll. So, oder? Das ist so simpel, plastisch dargestellt. Aber ich glaube trotzdem, dass du andere Skills hast, die dir jetzt vielleicht nicht auffallen oder wo du vielleicht unterbewusst wie machst. Aber es gibt doch auch Tage, wo du, sagen wir easy verletzt, das ist eine Sache, aber wo du einfach auch keinen Bock hast. Man. Du sagst, du bist ja auch ab und zu müde, erschöpft, kaputt. Man kann trotzdem trainieren, aber ab und zu gibt es auch Tage, wo man nicht mag trainieren. Wo du den Körper einfach nicht bewegen kannst, magst. Was du dann machst, und das kann etwas Banales. Ich sage jetzt nicht irgendwie, keine Ahnung, du... Ein Game zum Beispiel. Game ist so etwas, ja. Das mache ich noch gerne am Abend. Es ist lustig, weil man kann miteinander reden. Das ist eben, wenn wir etwas gamen, dann ist es, also zusammen ist es Call of Duty, Warzone. Und ich meine, wir sind eine Gruppe von 10 Leuten, die das gamen. Es sind immer 4 Leute online. Und das ist schon geil, finde ich, an einem Sonntag. Sonntag ist so eigentlich ein Tag, wo ich jetzt nicht so cool finde, weil du weißt, so, die coole Zeit ist vorbei, du musst wieder arbeiten. Dass du am Abend einfach PS anmachst, all deine Kollegen sind drin, du, keine Ahnung, das probierst immer übertrieben lustig. Beleidigst dich zu Tod dort, lachst dich aus, machst einfach Scheiß und gamest noch parallel dazu. Ist auch mal so ein bisschen den Kopf auf Pause stellen, finde ich mega. Was viele Leute nicht verstehen, Gamen, Time Wasting. Kommt immer der Glaube darauf an, wie viel Zeit du investierst. Die Menge macht das Gift und das sage ich bei allem. Ja. Aber malen? Mal auch. Kochen? Kochen sowieso. Ich liebe Kochen. Ich liebe immer wieder neue Rezepte zu entdecken. Ja. Das ist wirklich etwas, was ich extrem gerne mache. Kochen. Malen auch immer mehr. Es gibt mir extreme Ruhe. Lesen habe ich wieder angefangen, vor allem in den Ferien. Sehr wichtig, auch für den Kopf. Und ich lese auch so Bücher über die innere Ruhe und alles Zeug. Selbstreflexion. Genau. All die Sachen, eben zum positiv bleiben im Alltag. Das sind auch so Sachen, eben, es ist nicht immer nur der Sport, klar. Lesen, malen, kochen. Einfach etwas machen. Voll. Auch Zeit mit der Freundin, Zeit mit Kollegen, Zeit mit der Familie. Das sind so Sachen. Und es kann auch etwas mega banal sein, sich auch etwas gönnen, finde ich, wenn es einem schlecht geht zum Beispiel. Wenn man sich wie nicht wohlfühlt. Ich mache zum Beispiel dann immer den Saft, den wir vorher getrunken haben. Das ist so, mit dem fange ich wie immer an. Wassermelone, Grapefruit, Pfefferminz, Eiswürfel, Nutribullet. Total. Und ich finde, wie du etwas, also das hast du jetzt mega oft erwähnt, was mega wichtig ist, finde ich, Dankbarkeit auch so wie integrieren, dankbar sein. Es gibt ja auch, der Simon hat das letzte Mal erzählt, dass er sich Sachen aufschreibt, zum Beispiel, für das er dankbar ist. Und er wünscht wie jemandem etwas Gutes, weil das so 2 Sachen sind, die in unserer Psyche mega verankert sind, wenn man das macht, dass es uns wie gut geht. Und er hat auch gesagt, pro 1 Woche habe ich das gemacht, weil es noch nie so gut gegangen. Ja. Etwas wollte ich auch sagen, bevor ich es vergesse. Du hast den Podcast von mir und der Jessie nicht gesehen? Nein. Und ich finde es mega spannend, wenn du den siehst und sie den da sieht, den wir jetzt aufnehmen. Weil mega vieles deckt sich mit dem, was ihr wie sagt. Du sagst zum Beispiel, du kochst mega gerne, es ist für dich immer ein neues Rezept. Und letztes Mal hat sie auch gesagt, der Krieg kocht mega, weißt? Es ist so, er probiert neue Sachen. Kochen ist auch etwas Geiles, man. Wir haben das letzte Mal arbeitet, es ist so, du machst etwas und dann hast du auch ein geiles Produkt. So. Der Weg ist geil, aber das Produkt ist auch geil. So. Und so Sachen, wenn man die macht, erfüllt es einem wie ein bisschen mehr als einfach etwas machen. Das ist ja auch so zum Beispiel Instagram, Chill Just Easy, ist schon lustig. TikTok ist schon lustig, Videos und so. Aber was hast du dann am Schluss von dem? Nichts. Wie nichts, so, weißt? Du hast ein bisschen gelacht, aber die Dopamin im Kopf kannst du anders wie hervorrufen. Ich sage nicht, ich bin nie auf Instagram, ich sage nicht, ich bin nie auf TikTok. Aber es ist so immer so, die Menge macht das Gift. Genau.
Ja, ich meine, ab und zu verwünscht man es ja, ich glaube, jeder verwünscht sich ab und zu ein bisschen selber, wie er umscrollen tut und sich in dem Ganzen verlieren Ich tut. schwör, bis Hornhaut am Daumen hast. Ja. Also ich verwünsche mich manchmal auch. Sagen wir eine halbe Stunde. Auf einmal umscrollen, es geht so schnell. Es passiert so schnell. Und wenn dann das rum ist, dann kommt ein schlechtes Gefühl. Dann frage ich mich, was habe ich jetzt in dieser Zeit gemacht? Ja, voll. Ich hätte die Zeit anders können nutzen. Klar, es war einmal eine Ablenkung von allem gewesen, irgendwie, aber auch nicht. Es gibt ja Sachen, die einem im Unterbewusstsein wieder ein bisschen so etwas hervorrufen tun. Egal, was du schaust. Bro, auch weißt du, das Umgescrollen ist also, du siehst ein Video, Ja. wo plötzlich ein Hund stirbt, bist so traurig, berührst dich vielleicht, hast Hühnerhaut, gehst weiter, findest ein mega lustiges Video, wo irgendwie einer auf die Fresse geht, dann siehst du eine geile Frau, dann siehst du dies, dann siehst du das. Es sind so mega viele Emotionen, die rapide so wie wachsen. Ich denke mir ab und zu, das kann doch nicht gesund sein, weil wenn ich das Handy nachher ablege, sage ich, habe ich wie so ein ausgelutschtes Gefühl, man. Ich denke mir so, boah, ich habe jetzt wie mega viel... Es war anstrengend, auf eine komische Art und Weise. Ja, ein riesiges Gefühlschaos. Voll. Wo in dir zusammenbricht oder ausbricht. Das ist einfach nicht... Das ist nicht gut. Nein, aber das kann nicht gut sein. Und ja, darum eben, wie wir jetzt gesagt haben, etwas kochen, einen Saft machen am Morgen, das ist Gold wert. Bro. Das gibt einem so viel am Tag. Und man merkt es vielleicht gar nicht. Aber man geht anders durch den Tag. Und eben, wie man durch den Tag geht, das ist lieber positiv durch den Tag gehen, anstatt gestresst. Voll. Ist alles viel einfacher. Und eben, aber wie holst du die Positivität raus? Das muss jeder für sich ein bisschen spüren. Du musst ein bisschen auch offen sein und neue Sachen wie probieren. Und auch nicht denken, was denken die anderen von mir, wenn ich das jetzt wie mache. Das finde ich auch so etwas maximal Triggerndes. So, wenn du blöd sagst, wenn du Musik machen willst, dann mach doch. Ist doch scheißegal, was die anderen denken. Wenn du 30, 40 bist und jetzt zum ersten Mal am Boxen warst, es hat dir voll etwas gegeben, geh doch in den Boxclub, mach voll. Doch. Also, was denken die anderen, was denken die anderen? Die anderen denken sowieso die ganze Zeit irgendeinen Scheiß, man, fuck da drauf, ich schwöre. Schlussendlich, du lebst für dich. Du musst für dich glücklich sein. Keiner ist für dein Glück verantwortlich. Ja, schon. Und jeder ist seines Glückes Schmied. Genau. So und am Ende des Tages, irgendwann, wir sterben sowieso alle, wir sterben allein. Ja. Und darum, was andere denken, klar, es kann ein Triggerpunkt sein, aber man muss einfach machen, weil eben, du bist für dein Glück verantwortlich. Das ist jetzt bei mir genau das Gleiche, wo ich gesagt habe, ich will wieder kämpfen. Wieso? Weil ich eine Vision habe. Weil ich einen Traum habe. Ich träume permanent davon, wenn ich reinlaufe in den Kampf und kämpfe. Und nur von diesem Träumen, das nervt mich langsam. Ja. Nur eine Vision haben, das stresst mich. Also mache ich es jetzt einfach. Und mir haben auch die Leute gesagt, du bist zu alt. Du verlierst vielleicht den Ruf, wenn du verlierst. So what, Alter? Ist mir doch gleich. Bro, schön ist geredet, schön. Erstens mal, das Alter spielt keine Rolle. Wenn ich mich gut fühle und fit fühle, dann mache ich das. Weil es gibt mir etwas, ich will den Weg gehen. Klar sage ich, der Weg, wie wir vorher darüber geredet haben, der Weg ist schlimm. Ich gegen mich selber. Aber ich bin ja immer wieder ein bisschen so, ich trainiere immer wieder mit den Leuten mit. Ich trainiere für mich selber auch. Wenn ich heimkomme, mache ich noch eine halbe Stunde Schattenboxen vor dem Spiegel, weil es mir gut tut. Voll, einfach zum Lockeren, ein bisschen darüber nachdenken. Das ist auch so etwas, ich reflektiere auch beim Schattenboxen. Das mache ich. Und es tut mir hure gut. Und eben wie jetzt das, wenn die Leute dir sagen, hey, du bist zu alt, hey, du kannst das nicht, hey, dies, hey, das. Wenn ich das höre, mich motiviert das nur. Erstens, es pusht mich. Und ich will dann genau das Gegenteil beweisen. Aber am Ende des Tages geht es um mich, ich will mir etwas beweisen. Ich habe den Traum, ich habe die Vision, also gehe ich den Weg. Und der Weg ist noch viel geiler, wenn die Leute an einen glauben. Ja, sowieso. Es ist noch viel geiler. 100%. Es macht viel mehr Spass. Vor allem schlussendlich sagen dann, genau die Leute kommen dann zu dir und klopfen dir auf die Schulter und sagen, hey, geil, hast du es gemacht. Voll, ich habe es von Anfang an gewusst und so sagst du, ja, Kollege, verpiss dich jetzt. Verpiss dich. Andere Frage, gönnst du oft im Schattenboxen? Im Schattenboxen? Ja, schwierig. So. Ich gönne immer, das ist krass. Ja. Keine Chance haben. Das ist nicht maximal. Tja. Ziel hast du dir gesetzt oder lässt du einfach mal flow? Oder ist so, Ziel ist Dezember. Dezember kämpfen? Mhm. Was? K1.
K1. Ich habe mir das Ziel gesetzt, Dezember. Jetzt mal schauen, was geht. Klar, mit dem Arbeiten. Ich tue mit dem Arbeiten jetzt runterschrauben, ein bisschen. Mit den Trainings. Weil ich merke einfach körperlich, ich bin nicht mehr 20. Aber es wäre auch für einen 20-Jährigen sehr schlimm, wenn du immer wieder Trainings musst geben und du musst mitmachen und. 100 Pro. Und darum, ich fühle mich eigentlich sehr fit. Wirklich fit. Konditionell, aber auch mental. Mhm. Ich glaube, ich bin mental noch nie so ready gewesen wie das Mal. Ich merke auch eben so, es stimmt alles. Ich muss einfach. Ja, voll. Also machst du. Also mache ich. Voll. Ja, eben, die anderen reden sowieso. Also. Es sind ja eh meistens die Leute, die reden, die selber nicht machen. Genau, ja, weil es ist halt einfacher, oder? Mit Ja. dem Finger auf andere zu zeigen, anstatt mal in den Spiegel zu schauen und eben so, was ist ein bisschen mein Impact, was mache ich da eigentlich? Furze ich da eigentlich nur um oder Und wenn sie bewege ich auch fragst, etwas für mich selber? ja, wenn sie fragst, ob sie zufrieden mit ihrem Leben sind, kommt meistens ein «Ich weiß nicht» oder ein «Nein, vielleicht». Voll. Das sind genau die Leute. Ich habe letztens einen Satz gelesen, der mir mega gefallen hat. Einer hat gesagt, versucht doch so glücklich zu sein, wie ihr auf Instagram immer vorgebt. Mhm. Instagram ist auch immer happy, geil, ich habe voll like. Ich poste ja, also geiles Essen, geil dies, Ja. geil das. Aber ja, jeder zeigt mir, wie happy er ist, aber dann 6 Stunden, 7 Stunden am Handy chillt und sein Birne. Heute mit Deutsch läuft es nicht so im Fall. Seine Birne wegscrollt dort. Ja, Instagram ist halt auch schon sehr, wie soll ich sagen, ist eine Fake-Welt. Ist nicht ziemlich das Wahre. Und jeder will sich dort irgendwie zeigen, ich bin reich, ich habe das, ich habe dies. Postet zum Beispiel nur Feriensachen, braucht für alles einen Filter. Nichts ist wahrheitsgetreu. Und sehr viel Content, wo eigentlich niemandem etwas bringt. Ich meine, jetzt bei gewissen siehst du permanent nur irgendwelche Ausgangsvideos. Und dann frage ich mich manchmal schon, also, was machst denn du genau? Willst du uns zeigen, wie du nur im Ausgang bist? Oder was willst du genau beitragen? Was willst du zeigen? Und da mich das jetzt aber jedes Mal stresst, schalte ich die Leute einfach auf Stumm. Beste Erfindung, was es gibt, stumm. Dann muss ich mir die Storys nicht mehr geben, weil es interessiert mich echt nicht, wer in den Ausgang geht, wer was im Ausgang macht, wer sich Kante gibt und was auch immer. Ja, das ist eben. Aber vielleicht gibt es andere, die es interessiert, weißt du? Das Genau. ist auch das. Schau dir das an, was dich wie interessiert. Versuch das auch ein bisschen einzudämmen, finde ich. Und das mit dem Post ist eben, das ist auch so ein bisschen ein Trieb, den wir haben, so dass Anerkennung haben und gesehen werden. Und eben am Ende des Tages machen es die meisten. Da auch wieder, die Menge macht das Gift, macht so viel, wie es dir wie gut tut. Und man sollte nicht immer Sachen machen, um den anderen können wie zu imponieren. Ja. Dann können auch Leute fragen, wieso postest du dann, wenn du am Boxsack bist. Das ist aber auch so etwas, wo ich finde, du postest das ja nicht, um zu sagen, schau mal, wie stark ich bin. Es ist wie wenn jemand postet, dass er gestern 20 Kilo gelupft hat, heute 50 Kilo. Das ist ja so ein Erfolg, wie du wirst wie besser. Oder wenn jemand postet, wie er Gitarre, keine Ahnung, 2, 3 Akkorde hat können spielen, jetzt kann er wie ein Lied, Dings. Ja, eben wieder so die Geilheit nach Anerkennung, nach gesehen werden. Und Oder vielleicht einfach den Erfolg miteinander teilen. Mit seinen Leuten, die einem folgen tun. Weil man halt in der heutigen Zeit ist es einfach einfacher. Man kann alles aufnehmen, man kann es direkt ins Internet stellen. Ja, voll. Und so kann man den Erfolg zum Beispiel eben auch schneller teilen mit den Leuten. Also, dass die Leute auch gerade sehen, was passiert ist. Zum Beispiel, ich poste ab und zu auch irgendwelche Videos vom Boxsack, wie ich boxen tue. Und bei mir hat es ein bisschen einen anderen Grund. Ja. Erstens mal wollte ich die Leute motivieren. Fix. Zweitens, mit der Technik, die ich habe, wollte ich die Leute nochmal motivieren, ihnen etwas zeigen. Vielleicht können sie sich ja etwas abschauen. Voll. Es geht um das. Und eben da ich mit Leuten zusammenarbeite, kann ich so Kunden akquirieren. Genau, es ist ja deine Werbung auch so, sozusagen, weißt du.
Voll. Es ist ja auch eben, Bro, es ist ja nicht immer nur schlecht oder nur gut. Es ist ja, wie alles hat es positive Seiten und auch negative Seiten. Aber ich glaube, der Dings von dem Podcast ist so ein bisschen, hört auf euch, macht die Sachen, die ihr wie möchtet. Egal was andere sagen, denkt. Wie gesagt, er ist 31, will wieder in den Ring steigen, go for it. Macht. Der Emre ist 34 oder egal, drüber, 36. 40, 50. Egal. Und er sagt auch, ich will wieder in den Ring, Bro, es gibt mir wie etwas, es ist so, ich habe es noch wie im Hinterkopf, darum macht einfach, geht euren Weg. Immer respektvoll bleiben, immer cool bleiben. Ja. Und der Rest ist eigentlich... Motiviert bleiben. Yes. Motiviert und happy sein. Mhm. Das ist sehr wichtig. Und eben dankbar. Sind dankbar. Ja, voll. Nein, ist aber etwas Grosses. Bist dankbar für das, was du hast, für das, was du geschafft hast. Und sehe nicht immer das, was du nicht erreicht hast oder was du noch nicht hast, was die anderen wie haben. Weil Neid ist etwas sehr, sehr, sehr Grusiges. Oh, sehr Es gibt Tage, wo du mal ein bisschen neidisch bist, auch voll okay, wir sind so ein bisschen Menschen, aber versuch nicht in dem zu verfallen. Versuch nicht dein Leben durch deine Emotionen zu steuern, sondern versuch die Kontrolle über deine Emotionen zu haben. Mhm. So. Das habe ich in der letzten Zeit mega gelernt, für mich gelernt. Vielleicht bin ich auch maximal emotionaler Mensch, du kennst mich eben auch schon. Sicher auch durch den Kampfsport. Also, dass ich emotional bin wegen dem Kampfsport oder dass ich Kampfsport mache, weil ich emotional bin? Nein, dass du deine Emotionen handeln kannst. Aha, ja, zu 1000%, ja. Bro, ich sage, umso mehr ich ins Training gehe, in den Kampfsport, desto ruhiger werde ich. Es ist krass, wenn man das nicht macht. Eben, und ich mache es nicht auf einem Profi-Level, du kennst mich, ich mache das schon seit und je als Hobby, Bro. Immer, es wird auch immer ein Hobby für mich bleiben. Aber es gibt mir psychisch so viel, dass es so ein grossen Wert oder so viel Raum wie in meinem Leben hat. Also. Das ist eben schön zu sehen. Wenn du auch selber siehst, wie du wachst. Voll. Von Tag zu Tag eben für dich. Keiner kann sagen, du wirst besser. Nur du kannst sagen, ich werde für mich besser. Ich habe mich in dem verbessert. Klar, wir von außen sehen das auch. Ja, dass du ruhiger wirst. Aber eben, auch du musst es selber sehen. 100%. Und du musst eben mehr Wert wie gesehen, weil wenn du das siehst, dann motiviert sich ja weiter daran zu arbeiten. Das ist auch wie mit dem Abnehmen. Wenn du siehst, hey, du hast 5 Kilo verloren und du willst irgendwie 20 abnehmen, dann motiviert dich das ja, dass du schon 5 Kilo abgenommen hast und dann sagst du, hey, komm, noch mehr, so dass du dich wohlfühlst, gut fühlst. Bruder, ich würde da gerne einen Cut ziehen. Ein Cut? Ich finde, wir haben 1000 Sachen zum Bereden, sicher auch Stories von früher, sicher auch Stories von Bali, auch Stories vom Ausgang, die auch ein bisschen vielleicht eskaliert sind. Ja, willst du irgendetwas sagen, irgendetwas mitgeben? Der letzte Satz vor dem Mic Drop. Der letzte Satz vor dem Mic Drop? Ja. Eigentlich habe ich das schon gesagt, einfach eben, dass er dankbar sollen sein und richtig lebt. Lebt glücklich und lebt. Fangen an leben. Jeder denkt sich jetzt wahrscheinlich, was meint er genau damit, aber es ist einfach so. Fangen an leben und macht euch Gedanken darüber. Das wär's, Mic Drop. Nicki Minaj hat mal gesagt, nicht, dass ich jetzt voll ihre Musik fühle, aber everybody dies, but not everybody lives. Mic Drop. Danke fürs Zuhören. Bei «Jetzt redet mir». Oh, Dankeschön. wow. Ade miteinander. Peace out.